Stammliste des Hauses Lichtenstein mit den in der Wikipedia vertretenen Personen und wichtigen Zwischengliedern. Von Dietrich von Lichtenstein bis Hartnall III. Hugo von Weikersdorf Lemniskate N. Von Lichtenstein und Mütling, Tochter von Graf Haderich von Lichtenstein Dietrich, Dietrich I. Lemniskate N., Tochter von Heinrich von Gunthramsdorfe, Dietrich II. Herr zu Rurau Lemniskate Margareta N., Dietrich von Rurau Lemniskate, Die Mut von Feidenberg, Die Mut Lemniskate, Leutold von Stadeck, Lemniskate Quadrat, Ulrich von Weilsee, Heinrich I., von Lichtenstein, Herr zu Nikulsburg, Lichtenstein und Petronell, 1260, Landeshauptmann von Steiermark, Lemniskate, Die Mut N., Lemniskate Quadrat, Mechthild N., Friedrich I., Lemniskate Agnes von Himpag, Friedrich II., Lemniskate Kunigunde N., Elisabeth, Lemniskate Otto von Kajau, Agnes, Lemniskate N., Quadrat Heinrich II., Herr zu Lichtenstein und Nikulsburg, Lemniskate Petrissa von Zilking, Hartnall II., Herr zu Lichtenstein, Nikulsburg und Eisgrub, Lemniskate Agnes Heinrich III., Herr zu Lichtenstein, Lemniskate N., von Weilsee Christoph I., Hartnall II., Die Mut Lemniskate Otto III., Kunigunde Lemniskate Otto von Gutrat, Albert von Lichtenstein, Herr zu Petronell Hugo, Herr zu Petronell Dietrich, Herr zu Petronell Albert, Herr zu Petronell Lemniskate N., Peter, Herr zu Petronell Albert Lemniskate Kunigunde N., Kunigunde Nonne, Tochter Nonne in Kloster Neuburg, von Hartnall III., von Lichtenstein an, Johann II., Lemniskate Margareta von Kapellen, Lemniskate Quadrat Agnes von Kühnering Quadrat, Johann e.V., Lemniskate Hedwig von Pottendorf, Hedwig Lemniskate N., Quadrat Margareta Lemniskate Albrecht von Neidpark, Heinrich V., Leonhard Christoph Georg III., Herr zu Lichtenstein, Lemniskate Hedwig von Pottendorf, Johann v., Lemniskate Pächter von Rosenberg, Elisabeth Lemniskate Georg von Pottendorf, Heinrich VII., der Lame, Lemniskate Agnes von Stahemberg, Georg v. i., Lemniskate Magdalene von Pulheim, Tochter von Wolfgang i.V., von Pulheim, Anna Lemniskate Johann v. i., von Lichtenstein, Sohn von Wolfgang i., Elisabeth Lemniskate Wolfgang von Rogendorf, Christoph III., Lemniskate N.N.Lemniskate Quadrat Amalia von Stahemberg, Wolfgang i., Lemniskate Genofer von Schauenberg, Johann v. i., Lemniskate Anna von Lichtenstein, Tochter von Georg v. i., von Lichtenstein, Lemniskate Quadrat Esther von Dietrich Stein, Georg VII., Wolfgang II., Barbara Lemniskate Johann von Puchheim, Leonhard Lemniskate Katharina von Czernahora und Boscovich, Christoph Lemniskate Katharina von Gutenstein, Lemniskate Quadrat Anna Gorska Quadrat Christoph, Lemniskate Salomena Borzita von Butz Bernhardt, Lemniskate N.Karl-Wilhelm Quadrat, Johann Leonhardt Regine, Lemniskate Michael von Pulheim, Georg v. Lemniskate Agnes von Eckertsau, Hartmann Lemniskate Amalia von Hohenlohe Lemniskate Quadrat Johanna von Meinburg Quadrat, Georg Hartmann Lemniskate Susanna von Lichtenstein, Hartmann II., Judith Lemniskate Helmhardt FHR, Barbara Lemniskate Heinrich Strein von Schwarzenau Heinrich, Georg 1390 bis 1419 Bischof von Trient, von Hartmann II., von Lichtenstein an Hartmann II., Lemniskate Anna Maria von Ortenburg Karl I., Anna Marie von Lichtenstein Lemniskate Maximilian II., Karl Eusebius von Lichtenstein, 1627 Fürst Lemniskate Johanna Beatrix von Dietrichstein Nikolsburg Tochter von Maximilian II., Johanna Beatrix Lemniskate Maximilian II., Johann Adam Andreas Lemniskate Edmunta Maria Theresia von Dietrichstein Nikolsburg, Tochter von Fürst Ferdinand Josef von Dietrichstein Nikolsburg Elisabeth von Lichtenstein Lemniskate Maximilian II., Gunther K. von Lichtenstein, 1623 Fürst Lemniskate Agnes von Ostfriesland, Tochter von Grafino III., Lemniskate Elisabeth Lucrezia, Tochter von Adam Wenzel, Herzog von Teschen, von Gunther K. von Lichtenstein an, Gunther K. von Lichtenstein Lemniskate Agnes von Ostfriesland, Tochter von Grafino III., Hartmann von Lichtenstein Lemniskate Sittoni Elisabeth zusammen Reiferscheid, Tochter von Graf Ernst Friedrich zusammen Reiferscheid, Fürst Maximilian II., von Lichtenstein Lemniskate Johanna von Lichtenstein, Tochter von Karl Eusebius, Lemniskate Quadrat Eleonore von Holstein Wiesenburg, Lemniskate Kubik Elisabeth von Lichtenstein, Tochter von Johann Adam Andreas Aloyser, Josepha Maria Lemniskate Graf Franz Wilhelm II., Therese Marie Lemniskate Graf Michael Johann II., Marie Therese Lemniskate Josef I., Anna Maria von Lichtenstein Lemniskate Graf Johann Ernst von Thun, Lemniskate Quadratfürst Josef Enzel I., Philipp Erasmus von Lichtenstein Lemniskate Christiana Theresia von Löwenstein Werteim Rochefort, Tochter von Graf Ferdinand von Löwenstein Werteim Rochefort Josef Enzel I., Marie Alexandra Emanuel von Lichtenstein Lemniskate Gräfin Marie Antonie von Dietrichstein Weißelburg Franz Josef I., Kalbe Romeos Josef von Lichtenstein Oester Quadrat Albert von Franz Josef I., Franz Josef I., Aluisi Johanni Aloys II., Ida Hubertamari Lemniskate Fürst Adolf Josef Eduard von Schwarzenberg Sohn von Fürst Johann Adolf II., Johann II., Franz I., Franz D. Paula von und zu Lichtenstein Lemniskate Juli von Potocchi, Tochter von Graf Franz von Potocchi Alfred von und zu Lichtenstein Lemniskate Henriette von Lichtenstein, Tochter von Fürst Aloys II., Aloys von und zu Lichtenstein Lemniskate Elisabeth Amalie von Österreich, Tochter von Erzherzog Karl Ludwig von Österreich Franz Josef II., 1938 Fürst von und zu Lichtenstein Lemniskate Gräfin Georgina von Wilczek Hans Adam II., Brigitta Lemniskate Otto Graf Jankowitsch Besandé Prieber Georg Hartmann Lemniskate Marie Christine von Württemberg, Tochter von Herzog Philipp II., Hugo Lemniskate Arabella Ohlmeier, Geschieden Maria Aurelia Heinrich von Lichtenstein Lemniskate Elisabeth Charlotte von Österreich, Tochter von Kaiser Karl I., Karl Aloys von und zu Lichtenstein Lemniskate Elisabeth Fürsten von Urach, Gräfin von Württemberg, Tochter von Herzog Wilhelm Karl von Urach, 1918 als Maindaugas II., Marc Andreas Graf von Riedberg Lemniskate Rachel C., Maria Josefa Hermengilde von Lichtenstein Lemniskate Nikolaus II., Fürst Esther Hasi von Karl von Lichtenstein an, Karl Borromeus Josef von Lichtenstein Lemniskate Marie Eleonore von Oettingen Spielberg, Tochter von Fürst Johann Aloysi, Moritz von Lichtenstein Lemniskate Marie Leopoldine Esther Hasi von Galantar, Tochter von Nikolaus II., Eleonore Lemniskate Fürst Johann Adolf II., Aloys. Arromatis von Ulach Schiff Arromatis von Erechenschaft Arromatis von Ulach Schiff Vielen Dank.